Da bin ich wieder, Veganox Barbecue. Heute kommen wir zum Adventsspezial Nummer 2. Und zwar machen wir heute einen Hot Negroni. Sehr, sehr geiler Cocktail. Und außerdem machen wir was Antialkoholisches. Und zwar habe ich mal so einen Fertigsaft besorgt. Einfach für die Kiddies oder auch für diejenigen, die keinen Alkohol trinken. Also auf jeden Fall dranbleiben. Ja, und zwar machen wir uns heute einen Hot Negroni. Der eigentliche Negroni, also wenn er nicht hot ist, der ist ziemlich hart, denn der besteht nur aus Alkohol, aus Gin, Campari und Wermut. Und das ist es auch schon zu gleichen Teilen. Und wie gesagt, der ballert ganz schön. Und ich habe im Netz gelesen, eine heiße Variante ist, wenn du den mit schönem roten Früchtetee aufschüttest. Und das werden wir heute einfach mal ausprobieren. Wir werden dann noch so ein bisschen Orangenzeste dazugeben. Und für diejenigen, die es vielleicht ein bisschen süßer mögen, kann man den vielleicht noch so ein bisschen ansüßen mit ein bisschen Honig. Das weiß ich aber noch nicht mit dem Honig. Das probieren wir später einfach mal aus. Und wie gesagt, ihr braucht nicht viel. Das ist wieder eine super einfache Geschichte. 2,5 Cl Wermut, 2,5 Cl Gin, 2,5 Cl Campari zu gleichen Teilen. Das kommt gleich in eine Tasse rein. Dann machen wir uns hier mal ein bisschen Wasser heiß, dass wir hier gleich unseren roten Früchtetee aufsetzen können. Ich habe jetzt hier einfach irgendeinen. Das ist so ein etwas besserer, der schmeckt echt lecker. Den brühe ich mir jetzt hier gleich auf, damit wir da gleich schön aufgießen können. Wie gesagt, ein bisschen Orangenzeste schneide ich mir hier gleich mit dem Sparschäler ab. Die kommt auch noch mit ins Glas, wenn wir das ausschütten. Dann lassen wir das noch ein bisschen ziehen und dann ballern wir uns den weg. Und für diejenigen, die keinen Alkohol trinken, habe ich im Getränkemarkt hier so eine Flasche heißen Apfel gefunden. Und warum mal alles selber mixen? Ich dachte, wir nehmen die einfach mal mit. Werde ich auch heiß machen. Und ich denke, mit einer Stange Zimt. Und wenn das dann so ein bisschen zieht, schmeckt das vielleicht so ein bisschen wie Bratapfel. Und ist mit Sicherheit auch ein sehr, sehr leckeres, heißes Getränk. Also wie gesagt, die beiden Getränke machen wir heute. Ich lege jetzt mal los. Beziehungsweise wir warten jetzt, bis das Wasser heiß ist, damit wir da den Teebeutel reinlegen können. Dann mixen wir uns den zusammen. Also bis gleich. So, das Wasser, das fängt jetzt hier so leicht an zu sieden. Das heißt, den ziehen wir hier mal ganz zum Rand. Und da legen wir dann auch direkt den Teebeutel rein, dass der schon mal ziehen kann. So, lassen wir 5 Minuten ziehen. Dann passt das. So, und wir machen jetzt weiter mit der Orangenzeste und schütten schon mal den Schnappek ins Glas. Also. So Leute, der Tee, der hat jetzt 5, 6, 7 Minuten gezogen. Jetzt schütten wir den einfach hier zu dem Schnabis dazu und lassen das nochmal so 2, 3 Minuten nachziehen. Während der nachzieht, haue ich auch schon mal den heißen Apfel dann hier aufs Feuer. Also, legen wir mal los. Vom Aussehen her schon mal mega geil. So, schauen wir uns den mal an. Also Leute, ich habe es mir jetzt hier gemütlich gemacht. Das antialkoholische, also dieser Apfeltrunk, der wird gerade heiß. Und wir hauen uns jetzt mal hier den Hot Negroni rein und probieren den mal. Also, Prost. Fruchtig. Oh, der riecht also richtig gut. Also wer mehr so auf fruchtige Sachen steht, für den ist das auf jeden Fall. Oh, und der wärmt. Oh, ich glaube, das ist der Gin. Was lecker. So Leute, ich mache mir das jetzt hier erstmal gemütlich, werde den schön austrinken und dann werde ich mir gleich nochmal schön den Apfeltrunk genießen hier. Und so lange lassen wir einfach ein bisschen die Musik laufen. Also, Prost. Während wir jetzt darauf warten, dass ich hier ausgetrunken habe, könntet ihr schon mal den Kanal abonnieren und ganz wichtig die Glocke aktivieren, falls ihr noch nicht gemacht habt. Ansonsten
Einfach, dann nehmt euch ein Getränk und haut euch weg. Also. Ich brauche keinen Honig rein. Also, den kann man so schön trinken. Aber ein Schüsschen Honig, für diejenigen, die es vielleicht süßer mögen, könnte, glaube ich, hier gut passen. Aber ich probiere es jetzt nicht aus. Richtig schön knackig kalt. Heißes Getränk dabei. Top. So, weg ist er. Da würde ich sagen, einen hinterher, aber jetzt erstmal alkoholfrei. Und dann glaube ich noch so ein. Also, so Leute, der heiße Apfel, der ist jetzt auffällig. Der fängt so ganz leicht an zu sieden an der Seite. Das ist für mich Zeichen, dass es jetzt heiß genug ist. Das heißt, ich nehme den jetzt hier. Oh ja, der ist so heiß. Schütten wir den hier schön rein. Na, komm. Oh, ho, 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 ho. Oh. Oh, der riecht aber lecker. Ich probiere mal. Boah, mega heiß. Mm. Boah, sehr, sehr lecker. Und so wie ich gesagt habe, durch den Zimt hast du hier noch so einen etwas stärkeren Bratapfelgeschmack. Also gut, dass ich die Flasche mitgenommen habe. Ich glaube, hier so ein Schüsschen Wodka oder ein Schüsschen Rum rein. Dann kannst du den auch alkoholisch machen. Dann schmeckt der auch richtig geil. Das ist eine Idee. So, den feuere ich mir jetzt auf. Wie gesagt, mega lecker. Gerade für so kalte Winter- oder Herbsttage. Schön am Lagerfeuer, richtig gut. Auch für die Kids und für diejenigen, die keinen Alkohol trinken. Ich mache mir mal einen kleinen Schuss jetzt hier rein. Einfach mal Wodka. Werde mir den jetzt hier schön zu Gemüte führen, auf dass mir schön warm wird von ihm. So Leute, ich würde sagen, das war der Adventsspezial Nummer 2. Adventsspezial Nummer 3 wird auch schnell kommen, weil das Video musste ich ein bisschen nachproduzieren, weil ich ein bisschen krank war. Also, bis ganz bald. Prösterchen. Auch sehr gut. Ja, so passiert halt auch. Ich würde sagen, ich mache mir einen neuen. Also, bis zum nächsten Video.